Er rührt sich auf jeden Fall nimmer. Na ja, einer weniger. So, wo war der Wassermagier? Beim Erzhaufen. Ist es der da? Kronos. Reden wir mal mit dem. Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Das ist eben so. Ich habe wichtige Nachrichten für Saturas. Was könnte schon so wichtig sein, dass unser spiritueller Anführer seine wertvollen Studien dafür unterbrechen sollte? Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Ja, was nehmen wir? Solange ich damit nichts zu tun habe. Y'Berion ist tot. Nehmen wir mal das. Y'Berion, der Anführer des Sektenlagers, ist tot. Was? Wie konnte das geschehen? Die Bruderschaft führte ein Ritual durch, eine Anrufung ihres Gottes. Die mentalen Anstrengungen waren wohl zu viel für Y'Berion. Das ist sehr traurig. Y'Berion war ein zuverlässiger Verbündeter. Aber es rechtfertigt nicht die Störung der Studien von Saturas. Na toll. Manche lernen eben gar nichts dazu. Die Gurus haben erkannt, dass sie einen üblen Erzdämonen anbeten. Sie halten ihren Schläfer jetzt plötzlich für einen Dämonen. Hört sich nach einer weiteren Verworrenheit der Bruderschaft an, aber sollten sie recht haben, könnten wir alle hier in der Kolonie in großer Gefahr sein. Das musst du sofort Saturas berichten. Er muss entscheiden, was zu tun ist. Wo finde ich Saturas? Begib dich zur obersten Ebene. Sage den Wachen dort, du hast meine Erlaubnis zum Passieren. Die Parole lautet Tetriandoch. Saturas findest du beim großen Pentagramm. Er gibt sich dort fast den ganzen Tag seinen Studien über die Sprengung des großen Erzhaufens hin. Geh zur Seite! Nicht in dem Ton. So, auf der obersten Ebene. Wie kommen wir denn da hin? So nicht. Aber da vielleicht. Man muss eben aufpassen, was man rumerzählt. Wolf. Aufpassen, was man so rumerzählt. Das passiert mir nicht nochmal. Manche lernen eben gar nichts dazu. Ich suche eine bessere Rüstung. Ich kann dir keine verkaufen. Lares reißt mir den Kopf ab, wenn ich unsere Rüstungen an Fremde verkaufe. Das passiert mir nicht. Hätte ja sein können, dass er's macht. Solange ich damit nichts zu tun habe. Die oberste Ebene. Man darf nicht alles glauben, was man hört. Glaub, da müssen wir da vorn rundum. Nicht besonders schlau. Immer Was passiert? Ich dachte, das wäre schon lange geklärt. Ich dachte, du Verlass dich auf jemanden und du bist verlassen. Das ist eben so. Solange ich damit nichts zu tun habe. Ja, wenn du meinst, ich meine. So, da ist Lee drin. Aber ich glaube, wir müssen da hinten. Das war nicht besonders schlau. Halt! Niemand darf ohne Parole passieren! In seiner Haut. Ja, wie war denn die Parole nochmal? Es wird nicht so heiß gegessen, wie es gekocht wird. Kronos hat mir die Erlaubnis gegeben. Wenn das so wäre, hätte er dir die Parole genannt. Verzieh dich, du Lügner! Lass uns lieber über was anderes reden. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Man darf auch nicht alles glauben, was man hört. Man muss eben aufpassen, was man erzählt. Die Parole lautet Tetriandoch. Ah, das stimmt. Du kannst passieren. Ja, da haben wir gleich mal richtig geraten. Das passiert mir nicht nochmal. So, schauen wir doch mal. Wen haben wir denn da? Hey, du! Raus! Kluge Entscheidung. Was geht denn mit dem ab? Aber wir wollten jetzt zu, wie heißt der, Saturnas? Manche lernen eben gar nichts dazu. Nefarius. Zu dem möcht ich. Beim großen Pentagramm hat's geheißen. So. Saturas, so heißt er. Ja, dann reden mer mal mit dem. Ich habe wichtige Neuigkeiten aus dem Lager der Bruderschaft. Wenn dir Kronos die Erlaubnis gab, mich aufzusuchen, müssen es in der Tat wichtige Nachrichten sein. Auf jeden Fall, ja. Y'Berion ist tot. Er starb bei einer großen rituellen Anrufung des Schläfers. Y'Berion tot? Das sind schlechte Nachrichten, sehr schlechte Nachrichten. Wer hat die Führung der Bruderschaft übernommen? Dieser machtgierige, verschlagene Cor Kalom? Nein. Kalom hat der Bruderschaft den Rücken gekehrt. Er hat einige Templer mitgenommen. Niemand weiß, wohin sie aufgebrochen sind. Warum das? Er war doch der zweite Mann nach Y'Berion. Gewisse Ereignisse haben die Gurus davon überzeugt, dass der Weg ihres Gottes der falsche ist. Er scheint ein Erzdämon zu sein, der nur Böses im Schilde führt. Einer der Gurus hat mich unter dem Einfluss des Schläfers fast umgebracht, obwohl ich eben diesem Mann kurz zuvor das Leben gerettet hatte. Cor Kalom war der einzige Guru, der die wahre Natur der Höllenkreatur nicht sehen wollte, und hat daher das Lager im Sumpf verlassen. Ich verstehe. Nun, das ist Glück im Unglück, denn Cor Angar ist ein guter Mann. Hart, aber ehrlich. Wenn jemand den Zerfall der Bruderschaft nach dieser spirituellen Katastrophe verhindern kann, ist er es. Ich habe diesen Almanach hier. Y'Berion hatte ihn benutzt, um den Fokus aufzuladen. Sehr gut. Wir benötigen das Wissen aus diesem Buch, um alle fünf der ursprünglichen Fokussteine aufzuladen. Ich werde den Almanach an mich nehmen. Ich habe diesen Fokus hier. Du hältst einen der Schlüssel für die Zerstörung unserer aller Fesseln in Händen. Es handelt sich um einen der fünf Fokussteine, mit deren Hilfe die magische Barriere erschaffen wurde. Und mit der fokussierenden Kraft genau dieser Steine werden wir die Mauern aus Energie auch wieder niederreißen. Aber kostet das nicht unglaublich viel magische Energie? Richtig, doch wir haben über all die Jahre unermüdlich Erz gesammelt, anstatt es mit unseren Kerkermeistern gegen Annehmlichkeiten zu tauschen. Wie du sicher schon weißt, enthält jeder Erzbrocken etwas magische Energie. Mit Hilfe dieser Energie, die in unserem großen Erzhaufen schlummert, können wir die magische Barriere in Fetzen sprengen. Das hört sich gefährlich an. Die Explosion wird rein magischer Natur sein und wird ausschließlich alles magisch Veränderte innerhalb der Barriere zerstören. Für uns Menschen besteht keine Gefahr. Hier, nimm den Fokus. Hoffentlich hilft er dem Plan mit dem Erzhaufen auch wirklich. Was machst du jetzt mit Fokus und Almanach? Nichts. Wir benötigen vorher die vier restlichen Fokussteine. Dummerweise befindet sich kein einziger dieser vier magischen Steine in unserem Besitz. Ja, ich befürchte schon, dass wir die suchen dürfen. Ich bin bereit, diese vier Foki für euch zu suchen. Schließlich will ich auch hier irgendwann wieder raus. Ich muss dich warnen, die Suche wird gleichermaßen schwierig und gefährlich. Da die Spannungen mit dem alten Lager immer stärker werden, kann ich hier auch keinen der Söldner entbehren. Du wärest ganz auf dich alleine gestellt. Na ja, das ist nun wirklich nichts Neues. Ich werde diese Dinger schon irgendwo auftreiben. Deine Zuversicht ehrt dich, aber du wirst einige Gegenstände benötigen. Nimm diese Karte hier. Sie ist alt, aber auf ihr sind die ursprünglichen Standorte der Fokussteine während der Erschaffung der Barriere verzeichnet. Darüber hinaus sollte diese Spruchrolle dir eine schnellere Reise zurück in unser Lager ermöglichen. Zu guter Letzt sprich mit Riordian. Er braut die Tränke für das Lager. Du findest ihn in seiner Hütte hier auf der obersten Ebene. Mögest du in einem Stück zurückkehren. So. Ja, wir haben wieder die Arschkarte und dürfen die Drecksarbeit erledigen. Wieder dieselbe Leier. Solange ich Was macht denn der da? damit nichts zu tun habe. Hat er sich jetzt selbst angezündet? An der Geschichte muss wohl doch was dran sein. Manche lernen eben gar nichts dazu. So, wen wollt mer suchen? Jemanden mit die Tränke. Ich höre nicht mehr auf das Gefasel. Er da. Saturas schickt mich. Ah, komm näher. Ich bin bereits informiert. Hier, nimm diese Tränke. Da ist von jedem was dabei. Nun geh und bring uns die Fokussteine. Diese Artefakte sind unsere einzige Hoffnung. Ich glaube kaum, dass sich daran was ändern wird. Ja, weil ihr alle faul seid. Ja, dann wollen mer mal aufbrechen. Schauen mer mal auf die Karten. Gequatscht wird viel. Fokuskarte von Saturas. Lass dich verwirren, du bist verlassen. Ebenso. Solange ich damit nichts zu tun habe. Ja, ganz rechts war der erste. Ich halte mich da lieber raus. Man muss eben aufpassen, was man so rumerzählt. So, wo gehen mer als erstes hin? Erstmal aus dem Lager außer. Ich halte mich da lieber raus. Damit mer uns da ein bissel besser orientieren können. Also ich halte mich da lieber raus. Aber erstmal speichern. Man weiß ja nie, was passiert. Halt, schauen mer nochmal auf die Karten. Wir gingen als erstes da unten. Der ist nämlich gleich in der Nähe. Genau. Ist es dann da oben auf der Ruine, oder? Lass uns lieber über was anderes reden. Verkehrt. Da sind mer. Ich glaube kaum, dass sich